Jahrelang Geld reinbuttert, auch wenn es nicht viel ist und das kein Problem ist zum Glück. Aber man einfach in dem Sinne nie irgendetwas gehört, ist das schon ein bisschen irritierend. Das ist das Gleiche, als würdet ihr euch ein Auto auslehnen und die Person, die es nimmt, stellt es halbe wieder her und es ist vielleicht wieder gleich viel Most drin und nicht gerade unbedingt das Necki nehmen. Aber wenn du dort nie irgendetwas hörst, irgendwann fragst du dich dann auch, ja, was haben wir genau für eine Verbindung und wer genau hat jetzt den Nutzen daraus? Es geht nicht immer darum, irgendetwas zu nutzen oder auszunutzen, aber der Weg von Kommunikation und zwischendurch vielleicht ein Merci ist ja nicht allzu frech. Jedem das Seine wiederum. Das ist noch ein gutes und wichtiges Motto und Mantra, das ich mir hier habe warm behalten. Und neben TS ist ja auch noch crowncrew.ch. Dort ist es so, dass der Webspace, wo mal ist organisiert wurde, ist jetzt auch ein bisschen teurer geworden und irgendwie ist der Nutzen von dieser Webseite und auch von der Community vom Forum nicht mehr so wirklich vorhanden und darum habe ich das jetzt auch auf den nächstmöglichen Termin gekündigt. Das wird, glaube ich, noch ein paar Monate jetzt da sein. Der Name selber, also die Domain eben xcrownxcrew.ch, werde ich sicher noch behalten. Aber irgendwann wird dort einfach nichts mehr zu sehen sein und vielleicht kommt dann mal etwas Neues oder gar nichts mehr. Ja, die werden es sehen, ich werde euch informieren. Ich weiß gar nicht, wie viele Leute das überhaupt die Webseite noch besucht haben. Ist auch kein Muss. Und ja, je nachdem, wie viel Zeit oder eben nicht Zeit dass man hat, können dann wieder neue Sachen entstehen. Wird vermutlich nicht mehr so etwas Grosses sein mit so vielen Leuten, weil ja, die Zeit einfach leider nicht mehr so vorhanden ist. Und auch wenn ich gerne so ein bisschen das Gleiche erwähne, es ist halt schon das, was ich jetzt am meisten zu spüren habe bekommen, dass man sich halt einfach ein bisschen einschränken muss. Und darum habe ich mich jetzt auch, ja, im Verlauf vom letzten Jahr, also von den letzten 12 Monaten, habe ich mich ziemlich zurückgenommen. Viele Sachen, die ich vorher gemacht habe, habe ich mal ein bisschen auf Eis gelegt, damit dass ich wieder mal ein bisschen durchschnaufen kann und in dem Sinn halt neu orientieren, auf Familie fokussieren. Und wenn man sich mal so ein bisschen halt, ja, herhöckelt und die ganzen Aktivitäten, die man halt macht, mal ein bisschen kann sein, dann merkt man vielleicht plötzlich, dass das Interesse sich ein bisschen geändert hat oder dass man jetzt wieder Zeit für neue Sachen hat. In der Schweiz oder, keine Ahnung, in den Erstweltländern ist es ja sehr, sehr einfach, sich mit irgendwelchen Aktivitäten zuzuklatschen, und am Schluss machst du so viel, dass eigentlich von einem Termin zu diesem säckelst, und ja, es gibt Menschen, die das gerne haben, und ich habe einfach gemerkt, wenn ich dann gar keine Zeit mehr habe für mich, dann ist mein Leben irgendwie gar nicht mehr so lebenswert, auch wenn das gerade ein bisschen drastisch tönt, aber für mich hat jetzt so ein bisschen das Luftholen eigentlich schon noch viel bedeutet. Ein bisschen habt ihr jetzt schon in mir gesehen, mit meinen Worten, ein bisschen die Augen geöffnet, wenn ich das so darf sagen. Und mal schauen, wie es weitergeht. Ich freue mich auf jeden Fall und es freut mich für jeden, der meine Videos auch ein Lächeln aufs Gesicht zaubern oder der sich gut unterhalten fühlen, weil eben, es ist ein bisschen wie früher, auch wenn es nur 10 Leute sind, schlussendlich, stell dir das mal vor, du kannst ein Video machen und eine gewisse Anzahl Leute, auch wenn sie dann an beiden Händen kannst abzählen, freut sich darüber. Also da hat man ja eigentlich schon ein bisschen etwas Gutes beigetragen und zwischendurch ein bisschen etwas Gutes beitragen ist auf unserer doch oft verkackten Welt eigentlich gar nicht so schlecht. Ich wünsche euch alles Gute. Ich denke, wir werden gleich wieder etwas von mir hören. Vielleicht geht es auch wieder 5 Monate. Und da bin ich froh, dass mir niemand Vorwürfe gemacht hat. Und selbst wenn, ja, solange man so einer Situation noch nie begegnet ist, ist es natürlich auch schwierig, etwas zu sagen. Und Leute, die dann gleich ein bisschen losballern und wollen etwas reinmotzen, ja, mach es selber mal durch und dann können wir dann wieder zusammen reden. Kein Anfieler, sondern, wie gesagt, euch alles Gute. Bis gleich mal. Tschüss zusammen.